bevor sie reinwarfen. Skylar hielt ihn fest. Und was tat er dann? Warf ihn rein. Ja. Und sie hingen dran. Sie wurden durch das Gewicht des Ankers 1000 Meter auf den Meeresgrund gezogen, bei vollem Bewusstsein. Ich kann mir keine schrecklichere Art zu sterben vorstellen. Wie hat Skylar während all dem gewirkt? Er war ruhig, als wäre das normal. Es schien ein ganz normales Geschäft für Skylar zu sein. Einfach ein notwendiger Teil seines Plans, das Ruder und Leben der Hawks zu übernehmen. War Alonsos unheimliches Geständnis glaubhaft? Ich glaubte ihm. Wir hatten keinen Grund, seine Aussage anzuzweifeln. Alonso wurde von Skylar betrogen und letztlich genauso von Gier getrieben wie all die anderen in diesem Fall. Just like everybody else in this. Once the arrests were made, Als alle